Ich bin der Martin, dir haben mir Fragen gestellt und die will ich heute beantworten. Kannst du deinen Namen tanzen? Sag mal, Martin, willst du nicht mal Sprite trinken und dann gerade eine Banane essen? Ich hab's dir schon in den Kommentaren geschrieben. Ich bin nicht blöd. Ich hab gedacht, geschaut, was passiert, wenn man Bananen mit Sprite mischt. Und ich hab keinen Bock zum Kotzen. Nein, wirklich. Also, das sind jetzt zwar Ausreden, aber trotzdem. So weit gehe ich nicht. Was ist die beste Witz? Haben Sie Angst vor Asiaten? Japanisch. Bringst du mir einen Cheeseburger vorbei? Ich habe doch keine Ahnung, wo du wohnst. Aber wenn du sagst, dann bringt er einen vorbei, versprochen. Was machst du beruflich? Hat jemand eine Rosenwelle? Ist eine Rosenwelle? Rose! Ich hätte sonst auch Tulpen. Mein Nebenjob ist, ich bin der neue Bachelor. Was haltest du davon, wenn ich kleinere YouTuber danach frage, in deinen Videos mal vorzukommen? Also zuallererst mal fühle ich mich sowieso geehrt, wenn überhaupt irgendjemand mit mir will ein Video aufnehmen. Dann bin ich der Meinung, dass halt die Schweizer YouTube-Community so klein ist, dass man sich unbedingt muss gegenseitig helfen muss. Ich habe ja selber schon ein paar Mal die Chance bekommen, um mit grösseren YouTubern etwas zusammen zu machen, und ich bin sehr dankbar für das. Von dem her, ich bin absolut nicht abgeneigt, um etwas mit kleineren YouTubern zu machen. Es muss einfach halt auf irgendeiner Ebene stimmen, wir müssen zusammen harmonieren und Kanäle sollen vielleicht irgendwie irgendwas gemeinsam haben. Aber sonst, wieso nicht? Martin, du geiler Siech, was machst du so an einem Samstag oben? Mami, ich hab Hunger! Ah, so hat's nicht. Mami, ich hab Hunger, mach etwas zu essen! Was geben 3 Martins T 38 K Punkt Aktus? Was? Kann mir das irgendjemand erklären? Was findest du besser, Coop oder Migros? Ja, den Tenner habe ich extra ignoriert, weil ich bin und bleib einfach ein Migros-Kind. Ich weiss nicht mal warum, aber es ist einfach so. I need a dollar, dollar. Kannst du einen Heubözel machen? Das ist ein Purzelbaum! Wenn du etwas an der Welt könntest verändern und alle würden es machen, was wär's? Also die offensichtliche Antwort auf die Frage wäre ja wohl irgendwas wie, dass sich die Leute nicht mehr gegenseitig Grinden einschlagen oder dass man halt teilt miteinander oder sonst irgendetwas, was die Welt ein bisschen vielleicht angenehmer macht für alle zusammen. Ich weiss es doch auch nicht. Aber, wenn ich jetzt so richtig egoistisch wäre hingegen, dann würde ich schauen, dass man beim FIFA nicht mehr dreimal kann die scheiß Goal wiederholen kann, sondern dass es grad weitergeht. Weil das regt mich am allermeisten auf bei dem scheiß Game. Zeig mal die P C-Ecke. Es ist ja erst seit kurzem wirklich eine Ecke, weil ich das Zimmer umgestellt und das Ganze sieht jetzt folgendermaßen aus. Da habe ich so ein paar Poster an die Wand geklatscht, da müsste ich vielleicht noch ein bisschen mehr kommen. Dann haben wir da oben drauf ein richtig geiles Licht. Das ist eine Lampe, die man eigentlich aufstellen, aber scheiß drauf. So kann ich wenigstens auch in der Nacht filmen und es gibt gutes Licht. Also, dann haben wir hier meine zwei Bildschirme, jenste Controller. Schau, da hinten dran hat's auch noch die glücklichste Familie auf der Welt. Sie erkennt das Gesicht auf der Kamera. Aber nur von der Kiki. Da bin ich jetzt grad am Zusammenschneiden für die Erfolg. Ha, schau mein blödes Face. Sag mal, Martin, wieso hast du keinen Beauty-Channel? Und falls du einen eröffnest, kannst du dann vielleicht mal eine kleine Vorschau zeigen? Das ist eine verdammt gute Frage und ich habe zwar jetzt leider keine Vorschau, aber ich werde mich sehr bald schminken. Fatal im FIFA 16 mit Schweizer YouTuber. Ich wäre auf jeden Fall sofort bei so einem Projekt dabei. Das Problem ist, ich kenne gar nicht genug Schweizer YouTuber, die FIFA zocken. Aber es wäre auf alle Fälle hochinteressant, mal so etwas zu spielen. Obwohl, ich verliere doch eh am Ende jedes einzelne Spiel. Aber wieso nicht? Es macht ja Spaß. Hallo, bin ich jetzt im Video? Nein. Martin, willst du nicht Snapchat machen, um uns auf dem Laufenden zu halten? Also ehrlich gesagt bin ich ja schon ganz zufrieden mit YouTube, Facebook, Twitter, Instagram. Snapchat wäre halt schon noch nice, da hast du schon recht. Aber das bedeutet auch wieder noch mehr Zeit, die ich in das Ganze reinstecke. Und ich habe schon das Gefühl, ich komme zu gar nichts. Aber ich überlege mir es auf alle Fälle. Martin, ich habe eine ernsthafte Frage. Ich habe noch nie meine Periode gehabt, aber meine kleine Schwester schon. Kann das sein, dass das bei Buben erst später kommt? South Park Staffel 3, Episode 16. Was ist dein Lieblingsfilm und spielen einmal nach? Jack, I want you to draw me like one of your French girls. Shall not pass! Fly, you fools! Also mein Lieblingsfilm ist ja ganz klar Dirty Dancing und du kennst doch sicher auch die ganz bekannte Szene von dem Film. The one thing I can get in order for. So I tell you something. This could be love because I had the time of my life. No one ever felt this way before. Kannst du mit deinem Schweinekostüm in die Öffentlichkeit gehen? Ich habe es ernsthaft sehr lang überlegt und es hat verdammt viele Fragen zu diesem Thema gehabt. Martin, kannst du mit dem Schweinekostüm Werbung für deinen Kanal machen? Martin, gang mit dem Schweinekostüm go einkaufen. Martin, gang mit dem Schweinekostüm bla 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 bla. Und warum habe ich es nicht gemacht? Weil irgendetwas muss man ja für das 1000 Abonnenten-Special aufsparen. Nimm zwei Schüsseln rein. Die eine tust Wasser, in die andere tust Mehl, dann tust du ein Gummibärli ins Wasser und einen Äpfel im Mehl vergraben. Dann fischst du das Gummibärli ohne Hand nur mit dem Maul aus der Schüssel und nachher noch den Äpfel mit dem Maul raus. Schaffst du das? Weißt du, ich bin mir bewusst, dass das eine dumme Idee ist. Ja, ich weiss doch auch nicht, was ich da genau machen muss. Es schießt mich im Fall echt an. Ich habe nachher eh hure weisse Grinden. Wieso habe ich das dumpfe Gefühl, dass ich da drin vertrinke oder irgend so etwas? Die Schüsseln sind nicht so geil. Ich komme nicht an. Das ist wegen der GoPro. Jetzt grosse Grind. Kipp's halt. Ich nehme einfach eins raus. Ja, gut. Weh. So komm, das schaffst du doch jetzt, sonst blödes Gummibärli nicht. Nein, look! Das ist so grusig im Fall. Du musst eine grössere Schüssel. Soll ich es müssen kotzen? Noch richtig. Ja, kann ich mir das auch einfach ins Gesicht schmieren? Aber man könnte so, kennst du das, wenn du mit so Äpfeln zeichnest, kannst du doch so Abdrücke machen. Sehen wir das? Ja, das sieht man. Nice! Ja, also ich probiere es nochmal. Ah, weißt du, es ist wenig hässlich. Ist das wahr gewesen? Ich habe alles in den Augen im Fall. Kann mir jemand ein Foto machen und mir zeigen, wenn ich aussehe, bitte? Der, der den Vorschlag gemacht hat, wer ist das? Weiss das jemand? Nein, im Fall, ganz ehrlich, fick dich. Kann ich das Video beenden? Wieso? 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 Das Timing hier ist noch komplizierter wie in den anderen Levels. So, ich muss möglichst hoch bleiben, habe ich das Gefühl. Weil je höher dass wir sind, desto weniger ist die Chance, dass wir runterfallen. Ah! Wir bleiben einfach am höchsten Punkt vom Level. Oder vielleicht auch am zweithöchsten oder am dritthöchsten. Ich habe einfach mega Mühe, um die Sprünge zu timen. Wieso komme ich da nicht weiter? So, dann bleiben wir halt unten durch. Wenn es anders nicht soll gehen.